Hello mga Inday! Ayan guys, yan, nandito na tayo sa Tenerife. Ayan, today we're having a tour here in Tenerife. So ayan, nandito na yung mga bus, ang aga nila. Ang ganda ng weather. Ang ganda ng weather dito guys. So wait. So ayan guys, pakita ko yung mga bus, nandyan na sila. Yun sa kabila yung yung AIDA. So ayan, nag-waiting na. Ayan, Tenerife Tour bus. So ayan guys, ang ganda ng weather today. Ayan, so breakfast muna kami guys, then moving na kami sa aming tour. So bye for now. So ayan mga Inday, ito yung views dito sa top. Nandito kami sa sa Tenerife. Nandito yung AIDA. Dalawang AIDA nandito guys. So ayan yung view dito sa top. Ayan. Wow! Ang ganda ng weather. Ang ganda ng bukid. A few moments later. So, guten Morgen, meine liebe Gäste. Sie können mich gut hören auf dem ganzen Bus. Gut. Ich präsentiere Ihnen Ricardo, mein Kollege, und der Busfahrer. Ich werde der Erste mit der Erklärungen sein. Umuulan guys, it's raining. Yung plantation ng guys, saging, banana. Ang dami pala oh. Yan. Plantation. Dito yung bus namin guys. Umuulan siya. A few moments later. Das ist sehr toxisch. Also zum Beispiel die Einheimischen hier, die Wanches auf Teneriffa, mit diesem Milch, die haben
Dito sa baba, meron siyang banana plantation. Viele von unseren Bauern, Ayan. die haben Selbstmord gehabt oder betragen, bevor A few moments later. Ito yung ano guys. Like pineapple flower. hier ist der Hahn. Wer den Hahn fängt, kriegt ein Essen umsonst. Wenn man Deal abmachen wir beide? So einen haben hier im Brustbach und so. Ito yung saging nila dito guys. Oh. Ayan. Yung saging na binibenta yung plantation nila. A few moments later. Verlässt die drei kleinen Inseln gebunden, ne? Nach El Teide, so, El Teide ist viel später gekommen. El Teide ist etwa 170.000 Jahre alt. Das ist San Telmo. Also Punta Brava ist der Name von dieser Region, die Miguel vorher erwähnt hatte zu tun mit alle Naturwissenschaftler wie Leopold von Buch oder Alexander von Humboldt aus Deutschland, aber auch viele Franzosen sind hier gekommen. Aber auch stellen Sie vor, dass alle Lavaflüsse zum Meer gekommen sind und letzten Endes auf einem minimalen Niveau Anzahl von Ziegeln. Aber es ist witzig, dass sogar nach der spanischen Eroberung Laudava war der reichsten Stadt der Insel nach La Laguna. Ne? Nach La Laguna. So La Laguna, wie Miguel gesagt hatte, war die erste Hauptstadt der Insel. Und eines Tages gab es auch irgendwas, die wirtschaftliche Gleichgewicht der Insel völlig verändert hatte. So, in 1706 hatten wir einen Ausflug von dem Vulkan Contrevejos, ist der Name. Der Vulkan war gegen 2000 Meter hoch. Ne? Aber Many unbearable hours later. da sind wir schon. Mit Sonne. Alles war geplant. Alles war so geplant. Und so. Auch mein Name und auch der Name von Miguel. Ich überlasse auch das Mikrofon zu Miguel. Ja, danke Ricardo. Ja, ich möchte auch Ihnen viel bedanken. Ich hoffe, Sie haben von heute Vormittag von diesem Ausflug genießen, obwohl ja das Wetter war nicht ganz optimal, aber das hat ungefähr geklappt.
So ayan mga Inday, nandito na ulit kami sa aming cabin. Nakatapos na namin mag-tour guys. So ayan. So yan yung guys, yan yung Tenerife. So maganda siya, 'di ba? Pero yung weather, paiba-iba yung weather. Merong umuulan, yun dito, maganda dito sa may nila, sa may port kasi maganda ang weather. It's siya, sunny day. So much guys, and see you again for my another vlog here in Mindshift.